mit dem Bungee-Seil quasi runter bin und kurz bevor ich am Boden war, habe ich mit einer Hand dieses Babywelpen aus dem Feuer rausgenommen und wieder hoch und so habe ich quasi das Leben gerettet. Krasse Geschichte, oder? Unfassbar. Ist schon ein geiles Leben, oder? Also Oh, ihr seid schon da. Ich habe gar nicht bemerkt, dass ihr reingekommen seid. Herzlich willkommen zu Kamin Intim, die Sendung mit einem steileren Aufstieg als eine GameStop-Aktie. Lieber Marc, schön, dass du da bist. Ich möchte gerne meinen Gast in dieser Sendung vorstellen. Der Typ, den ich, wenn ich ihn im Glockenbach treffe, laut Schweini rufe, um ihn zu nerven. Der Thomas Gottschalk der YouTube-Stars. Der Typ, der jedes Lichtpult in jedem Club dieser Stadt bedienen kann. Marc Seibold. Schön, dass du da bist. Freut mich sehr, vielen Dank. Und ich freue mich auch, dass du das letzte angesprochen hast. Ich will eigentlich nur heute über diesen letzten Punkt reden. Ja. LJ Marc Seibold. Ja. Das ist eigentlich das, woher dich die Leute kennen. Und damit die Leute aber noch ein bisschen, oder für die dich nicht kennen, und das ist eigentlich selten der Fall, gebe ich dir trotzdem die Möglichkeit, für 1 Minute lang gehört diese Kamera dir und du kannst den Leuten erzählen, was du in dieser Stadt so machst. Ich bin der Marc. Ich mache beruflich YouTube-Videos. Da machen wir Quatsch zusammen, Ariane Alter und Sebastian Meinberg. Aber das ist eigentlich nur eine Sache. Die andere Sache ist, du weißt es sicher, ich bin Licht-DJ, wie heißt der richtige LJ, Light Artist. Ja, und zwar nicht von irgendjemand, sondern von Mike Skinner. Ist so, ich bin der Licht-DJ von Mike Skinner. Ja. Und diesen Aufstieg habe ich dir zu verdanken. Vielen Dank dafür. Und eigentlich, was mich bewegt hat, in diese Sendung zu kommen, ist eigentlich nur der Grund, dass mir wurde immer gesagt, Marc, du bist so in deinen Videos oder so, es gibt nur einen, der mehr über seine eigenen Witze lacht als du selbst. Und das ist der Dennis. Und ich dachte mir, diese Challenge nehme ich an. Das ist praktisch heute, du machst einen Witz, du lachst 2 Minuten, ich mache einen Witz, ich lache 2 Minuten Ja. und dann ist der Bums auf. Das finde ich gut. Also die Minute ist dann auch gleich vorbei, da bin ich auch ganz happy darüber. Vielen Dank. Schön, dass du dich vorgestellt hast. Finde ich toll. Niemand weiß jetzt, was ich mache. Das Ja. ist auch echt schön. Ja. Aber die Leute werden dich jetzt gleich noch ein bisschen besser kennenlernen, Okay. wenn ich ihnen erzähle, dass du ein ganz großer 60er-Fan bist. Das möchte ich jetzt ein bisschen, da möchte ich jetzt schauen, wie stark du da zu kriegen bist mit der 60er-Geschichte. So einen Kasten Weißbier trinken, um dir zu zeigen, dass ich Sascha Mölders bin. Und deswegen kommen wir zu der ersten Kategorie dieser Sendung und die heißt Choose Your Weapon. Diesmal habe ich so ein kleines Package für dich vorbereitet. Ja? Weil es gibt was ganz heiß und ganz neu auf dem Markt ist, und zwar von Capital Bra, der Brattee. Ja, weiß nicht, ob du schon mal davon gehört hast. Und Ist das echt oder hast du das gedruckt? dieses Package, das ist echt. Dieses Ach, Package, No way. zwischen dem du dich entscheiden musst, Ja. ist einmal Brattee Melone, ich reich's dir mal kurz rüber, zusammen mit einem traumhaften Schmuddelheftchen, der Name Playboy, bei dem allerdings jedes Gesicht mit einem FC Bayern-Logo beklebt ist. Ja. Ich meine, man weiß es ja oft, man hört es ja oft, dass diese Schmuddelheftchen beklebte Seiten haben, Ja. verklebte Seiten haben, hier ein bisschen anders beklebt. Das ist ganz Oder- dünnes Eis, Dennis. Vorsicht. Oder der Brattee, Ja, Zitrone, ja. mit einem Penthouse, bei dem aber jedes Bild mit deinem Widersacher beklebt ist. Ich nehme schon den Playboy. Okay. Ja. Du weißt, das war jetzt für mich sehr interessant. Das ist nämlich das ist ein bisschen wie bei Inception. Ja. Ja? So ein bisschen so ein Mindgame. Ja? Ich wollte da schon so einen Gedanken bei dir reinpflanzen, weil ich dachte, es passiert entweder die folgende Sache, Ja. dass du jedes Mal, wenn du den FC Bayern siehst, sich was bei dir körperlich regt, oder jedes Mal, wenn du mit einer Frau zugange bist, an Sebastian Meinberg denken musst. Junge! Das war quasi der Gedanke dahinter. Okay, dann wissen wir, wie du Schön. dich entschieden hast. Vielen Dank. Auch. Schenk dir mal den Brattee mal ein. Ja. Wie lange hatte hast du dich auf die Sendung vorbereitet, Dennis? Mein ganzes Leben. Jetzt ehrlich. Mein ganzes Leben. Mein ganzes Leben habe ich mich auf die Sendung vorbereitet. Einmal mit dir. Ja.
Hast du den Eindruck, mein ganzes Leben war verschwendet? Wir alle kennen ihn, du kennst ihn auch. Ja. Und zwar unseren lieben Freund DJ Hot. Mhm. Und der hat eine ganz liebe Message für dich. Und die würde ich dir gerne zeigen. Oh Gott. Ich hatte gerade einen fürchterlichen Albtraum. Es war Pandemie auf der ganzen Welt und mittlerweile 3. Lockdown nach Bananenbrot und Yoga-Sessions und DJ-Livestreams kam irgend so ein Typ auf die Idee, er müsse jetzt so ein Online-Videoformat machen. Oh Gott. Also irgendwelche Leute befragt zu irgendeinem Quatsch und Spiele mit denen spielt. Und ich hatte so eine ganz weirde Nebenrolle in dem Ganzen, wo ich den Gästen so völlig abstruse Entweder-oder-Fragen stelle. Oh Gott. Oh. Oh. Naja. Oh, Marc. Gott sei Dank hast du mich aufgeweckt. Aber was mich eigentlich interessieren würde, das habe ich mich schon voll lange gefragt, Marc. Wenn du die Wahl hättest, du müsstest entweder für den Rest deines Lebens jeden Tag deinen Eltern einmal für eine Stunde beim Sex zuschauen oder einmal mitmachen, damit es aufhört. Was würdest du machen? Das ist eine einfache Frage. Nein, Doch. das ist eine einfache Ja. Frage. Ja. Immer zugucken. Immer zugucken oder wie das andere denn ganz Dein normaler Leben lang. Samstagabend. Dein Leben lang. Ja, Dein Leben lang würdest du dabei zugucken. ja. Wäre das nicht verstörend für dich oder irgendwie? Nicht so verstörend, wie Sex mit ihnen haben zu müssen. Also hast du ein gutes Verhältnis zu deinen Eltern? Ja, ja. Auch. Okay. Aber nicht so gut, dass du mitmachen würdest. Nee. Aber ich bin schon auch open-minded erzogen und so. Ist schon gut. Okay. Also da kann man auch ernsthaft sein. So, ich weiß, dass die einmal Sex hatten und so. Ah. Ja. Aber schön. Okay, ja schön. Ja, möchtest du vielleicht noch ein paar, finde ich wirklich, sind schöne Worte. Möchtest du vielleicht noch ein paar schöne Worte an DJ Hot direkt richten und ihm noch eine kleine Message zu seinem Video geben? Ja, ich möchte mich jetzt noch im Nachhinein bei ihm entschuldigen, weil ich glaube, er hat an dem letzten Abend, wo ich im Krux war, das ist ein Münchner Club für die, die es nicht wissen, Keine Ahnung. ich glaube, noch nie gehört. Da hat er aufgelegt. Und Ja. da habe ich, glaube ich, auch wieder gedacht, ich wäre der Licht-DJ. Und da habe ich ihn, glaube ich, wahnsinnig genervt. Wie kommst du, Das war, ich glaube, das war der Abend zusammen mit dem Goldenen Reiter. Und wie kommst du da drauf, weil er dann gesagt hat, Marc, du nervst endkrass? Ja, das hat er mir schon so mit dem Ellbogen zu verstehen. Aber an dem Abend gab es einen wunderschönen Moment. Und zwar, ich war Licht-DJ und habe gesehen, im Publikum, also bei meinen Fans, Ja, bandeln 2 an. ja, Sind so kurz davor rumzumachen. Ja. So, es war schon richtig close, aber ja. er oder sie hat sich nicht so wirklich getraut. Und dann habe ich einfach für 30 Sekunden komplett das Licht ausgemacht. Ja. Und dann, als ich es nach 30 Sekunden wieder angemacht habe, haben die innig geknutscht. Magic Trick. Ja, Fucking Magic Trick. Ja. Eigentlich hätte man gesagt, du bist eigentlich Ja. mehr ein Love Doctor als ein YouTube-Star, Ja. oder? Kann man das sagen? dann kam zwar wieder so ein Ellbogen, glaube ich, von einem von euch hinten, Oh, weil was die ist Leute das? einfach nichts mehr gesehen haben. Ja. Aber wegen mir sind die jetzt zusammen. Schreibt doch mal in die Kommis. wie Ja, viele falls ihr noch Kinder- zusammen seid, schreibt in die Kommis. Falls ihr nicht mehr zusammen seid und ihr deswegen den Marc verflucht, was auch immer in der Beziehung passiert ist, schreibt bitte auch in die Kommis, würde mich auch sehr freuen. Du machst YouTube-Videos und bist ja so gesehen, dass bei Puls das Sprachrohr der Jugend. Ich würde es schon anders ausdrücken. Also ich würde es jetzt bescheiden nennen, dass wir praktisch das öffentlich-rechtliche Fernsehen gerettet haben. Genau. Und um das zu schaffen, Ja, muss man auch die Sprache der Jugend sprechen. Ja. Würdest du mir recht geben? Genau das wollen wir jetzt testen. let's go. In der nächsten Kategorie, die da heißt Allmann Deutsch. Deutsch Allmann.
Ich habe etwas vorbereitet und zwar würde ich dir immer einen Satz vorlesen. Ich sage jetzt mal vielleicht eher altertümlichen Hochdeutsch. Und ich hätte von dir ganz gerne, dass du uns zeigst, wie krass deine Jugendsprache-Skills sind und das Ganze für uns in Jugendsprache übersetzt. Jo, Soll ich dir ein kurzes Beispiel dazu geben, dass du verstehst, was ich meine? schieß los. Das erste Beispiel wäre, du zahlst. Dann wäre die Antwort darauf, die du mir dann droppen müsstest, ich habe es gerade auch schon droppen, also die du mir dann nennst, wäre dann auf deinen Nacken. Schieß los. Mein männliches Geschwisterchen, ich leiste mir heute etwas. Bruder, ich gönn mir. Oh, das war ziemlich gut. Bro, heute richtiger Gönjamin-Tag. Boah, nee, und das habe ich noch nie gesagt. Das finde ich richtig unangenehm. Das finde ich richtig unangenehm. Ja, dann schauen wir gleich, gehen wir gleich über zum zweiten. Ja. Ich möchte dir nicht zu nahe treten, jedoch muss ich anmerken, dass deine Ansammlung von Online-Dating-Kontakten peinlich ist, du Verlierer. Ich habe nicht mal ansatzweise eine Ahnung. Also es kommt Tinder natürlich vor. Frage ans Publikum, wissen die das? Es melden sich Es meldet sich keiner an. Soll ich Du in der auflösen? ersten Reihe? Ja. Nee, sag. Nein. No front, aber dein Kindergarten ist cringe, du Keck. Ja, Ah, da hätte man schon. da hätte man schon drauf Marc, kommen. Ja, du doch. bist doch das Sprachrohr. Was Ja, soll ja. der BR denken? Ja. Sollen wir es mal andersrum machen? Ich lese dir deine Fragen vor. Ja. Ja, les mal die und ich rate dann beim letzten. Okay, gut. Ganz unten. Ich möchte mein Kompliment zu Ausdruck bringen, denn sie sind eine Mischung aus Merkel und Herkules. Gänsehautmoment. Gänsehautmoment. Bei aber Kaminenteam. Gänsehautmoment bei Kaminenteam, weil ich komme natürlich sofort drauf. Ja. Ich spreche natürlich die Sprache der Jugend. Mashallah, Merkules. Stark, Respekt. Dafür hast du noch so einen Drink gewonnen. Ja, ich würde sagen, den gießen wir gleich mal ein. Ja. Was wolltest du? Du wolltest den Negroni. Schau Jo. mal hier. Na, ich bin da echt, da bin ich nicht so. Da bin ich ein Gastgeber. Ich meine, Warum ist hier dieses Siegelding schon aufgerissen eigentlich? da steckt die Ari dahinter. Du hast ja immer ein bisschen Angst. Du hast ja immer ein bisschen. Du hast ja immer ein bisschen Angst, dass in deinem Leben hinter allem eine Strafe steckt. Ja. Das ist so ein Mindgame von mir. Ja, und ganz ehrlich, wir sind auch nicht so weit davon entfernt, dass es sich hier anfühlt wie eine Strafe. Kennst du die Jungs echt dieses Mal? Ich kenne die wirklich, ja. Ah ja, dann schmeckt er mir auch. Ich habe irgendwie ich habe ein bisschen das Gefühl, wir zwei reichen nicht, um das Niveau nach oben zu ziehen. Ich würde sagen, Holen wir uns Schwung in die wir, Bude. wir brauchen jemanden. Wir brauchen jemanden, der das bisschen retten kann. Ja. Folgendes wird jetzt passieren, Freunde. Ich weiß nicht, ob es für euch ein Highlight wird, aber es wird auf jeden Fall ein Highlight für mich. Ihr habt ja schon mal ein Wettrennen gemacht, oder? Hat ja jeder schon mal ein Wettrennen gemacht, aber habt ihr schon mal ein sogenanntes Mundrennen gemacht? Hat ja noch niemand gemacht. Wer es zuerst schafft, den Hotdog zu essen, den Krapfen zu essen und ein Glas Wasser zu trinken. Es geht nur darum, quasi wer entweder zuerst fertig ist oder weniger Essensreste in diesem Eimer hat. Jetzt noch eine Sache. Ja. So, ich bin Vegetarier, deshalb ich kann die Wurst nicht essen. Ja. Leute, das ist das Highlight der Sendung für alle die den Markt kennen. Heute ist Weltpremiere. Kamin Intim feiert Weltpremiere. Marc Seibold wird jetzt erstmal Wurst essen. Jetzt hat das Video auch Klicks. Glückwunsch. Ja, das ist Titel des Videos übrigens. Ach so, wir haben noch gar nicht über den Wetteinsatz gesprochen. Marc, solltest du dieses Spiel verlieren, wirst du dieses Foto hochladen. Boah, Ja. Alter. Sag Und mal. schreib's bitte dazu. Ich habe einmal ein Bild aus dem 60er-Stadion gepostet. Ich habe 3000 Follower verloren. Innerhalb von ein paar Stunden. Schau mal, wie viel wir Kein da Scheiß. können. Kein Scheiß. Die kommen zurück, aber wenn du dieses Bild Also postest. dieses Post, Wenn ich jetzt 3000 Ja. Leute gewinne, wenn ich genau, das wirst du posten und sagen, ich war schon immer ein Roter. Und hat so wehgetan in meinem Löwenherzen. 3, 2, 1, los. Scheiße, ich muss dann kauen.
Beispiel. Oh, ekelhaft. Oh, ich muss. Ich spreche ja nun. Oh. Du hast den Eimer, gell, falls irgendwas daneben geht. Aber ich muss doch immer so schnell rechnen. Das ist eine gute Info. Oh Gott, ich sterbe hier gerade. Warum? Ich wollte einen netten Abend haben. Ich kenne echt einen Kotzreiz. Alter. Hier so hängt, Alter. Also da kommt dann in Geräusche. Ey. Okay. Oh Gott, ich sterbe so krass. Wie ein Hamster Ein Aschlusshiss. Ein Aschidshiss. Nicht schlecht, Das ist geil. nicht schlecht. Marc, alles in Ordnung? Das ist ekelhaft. Ne? Marco, weißt du, was gerade eben passiert ist? Habe ich mein erstes Spiel gewonnen, ja. Du hast dein allererstes Spiel in der Geschichte vom Kamin in Team gewonnen. Warte, ich muss kurz mal zuschauen, wie er die Wurstreste aus seinen Fingernägeln rausholt. Boah, ekelhaft. So, Hey, Tag. ich habe Marco? gewonnen. Das erste Mal. Das erste Mal gewonnen. Herzlichen Glückwunsch. Geil. Cheers, Dankeschön. darauf stoßen wir an. Das war wirklich ein schwacher Auftritt. Du bist ein richtiger Gönner. Siehst doch mal so, du bist ein Gönner. Alle anderen bisher haben nicht gegönnt. Nee, aber Wir können festhalten, Marc Seibert ist ein richtiger Gönner. Wie geht's dir? Gut. Ich bin wirklich stolz auf dich. Ich bin wirklich krank stolz auf dich, wirklich. nee, Das muss man echt sagen. Und ich bin... Ich nicht. das sind immer die Momente, die man abends im Bett bereut. Ja. Was ist das für Puderzucker eigentlich? Das ist immer Puderzucker. Sag mal so, es kommt nicht von ungefähr. Mann, sind wir heute wieder lustig. In der Medienbranche. Hey, was ist dieser... Wo kommt dieser Puderzucker her? Ja. Ah. Gibt es noch mehr zu essen? Es gibt für eine Person hier gibt's noch eine Kleinigkeit zu naschen, zu knabbern, zu knuspern. Bei der nächsten Kategorie dieser Sendung, das Rekordquiz. Du isst eine Chili Ja. und dann beantwortest du eine Frage. Der Anreiz ist, Alex Protz aus der 26 mit 4 richtigen Antworten zu schlagen. Ja, wenn das nicht ein Anreiz ist. Ja, schieß los. Okay, dann du musst zuerst losschießen, indem du eine Chili isst. Da ist übrigens noch der Eimer, da kannst du dann, falls ich brechen muss. Boah. Es gibt Wasser. Da muss ich was brechen, wenn ich da reinschaue. Okay, los geht's. Es ist so dumm, es regt mich selber auf. Boah, du Das ist Arsch. schon ein kleiner Bissen, oder? Das war schon ein bisschen wenig. Also Ich hab das. zwar nur einen Test, aber das sind ja wirklich Chilis. Nein, was? Hopp, hopp, kleinen Moment. Das sind ja wirklich Chili, ja klar. Welcher Rapper hat vergessen, Mikes auf den Technical Rider im Krux zu schreiben? A. Rin. B. UFO 361. C. Young Horn. Tippe auf Young Horn. Das ist richtig. Es ist wirklich richtig. Es war unfassbar. Er hat wirklich im Technical Rider kein einziges Mic gehabt. Ah, das charmante Lächeln. Das kennen wir von dir. Bist du bereit für die Frage 2? Boah, Nase ganz gut. Boah, jetzt krieg ich schon einen Schluck auf. Bist du bereit für die zweite Frage? Bin mir nicht sicher, ob das gilt, wenn man die Chili nicht runterschluckt, oder? Also er hatte eigentlich die Frage richtig beantwortet, aber Du, ich bin happy. Wenn du vielleicht-
Wollten wir nicht so eine gelbe probieren jetzt? Nein! Marc? Als zweite, oder hast du gemeint, du willst eine gelbe probieren als zweite, oder? Als dritte. Hast du mal einen probiert? Mach Jetzt genau zuhören, bitte. Okay? Snen, Ebeil, Ut, Saf, Met, Nov, Rem, Rim, Big, Ibab ist der erste Satz rückwärts gesprochen von welchem Hip-Hop-Hit? Refrain. Von welchem Refrain eines Hip-Hop-Hits? Vom Bowser. Nein! Doch. Oh, wie hast du das geschafft? Es ist ja unfassbar. Aber ist noch nicht ganz richtig beantwortet. Ja, aber welches Lied? Jetzt kriegen wir ihn. Die ganze Chili umsonst Der gegessen. Er Bowser. weiß nicht, wie das Lied heißt. Doch. Der Bowser-Track. Keine Liebe. Wenn es Liebe ist. Das ist leider falsch. Nein. Was du Liebe nennst. Hab ich doch gesagt. Nein, hast du Doch. Wir haben es doch auf Kamera aufgenommen. Zurückspulen. Also eine Meinung noch. So viel wird gespoilert. Eine machst du noch? Ja. Ach, come on. Come on. Hast du schon? Ja. Welches Wort war in 3 Jahren, was geht diese Woche, das am meisten genutzte Wort von Dan the Main Man Dangerous? Du wirst runterschlucken erstmal, oder? Mit vollem Mund spricht man nicht, oder? Schlucken wir erstmal die Chili runter. Ich hab sie runtergeschluckt. GEMA. Das ist richtig. Das ist fucking richtig. Hast du nachgezählt? Nein, ich hab's nachgezählt. Ich habe jedes von diesen Scheißvideos geschnitten. Ist das so eine Carolina Reaper? Scheiße. Das ist keine Schlange, nein. Auf los geht's los. Ja? Los. Ich weiß, was du die beantworten kannst. Wir machen. Wer verschoss am 15. Mai 2004 den Elfmeter, der den Abstieg für den TSV 1860 besiegelte? Kiyoyo. Das ist richtig. Ich wusste, dass du die Frage beantworten konntest. Ich wollte es nur noch mal kurz in dein Gedächtnis rufen. Ich meine, du spürst in deinem Mund gerade den Pain, weiß ich nicht, wie viele 60er-Fans in ihrem Herzen gespürt haben. Verstehst du, was ich meine? Das ist so ein richtiges Mindgame irgendwie. Kennst du diesen Filmeffekt, wenn man alles nur noch so verhallt hört? So ganz weit weg und so dumpf? So ist es gerade. Ich bin nicht mehr hier. Sag einfach Bescheid, wenn du ein weißes Licht am Tunnel bist. Ist die gelbe so ätzend? Ja. Letzte. Schnell jetzt, komm. Ich will noch gleich ziehen. Mit Ja. wem noch mal gleich? Mit dem Alex von der Frauen Alex. 26. Gibt es dann da alles? Bis jetzt ist der umsonst? Alex der schlauste Mensch Münchens. Nee. Anhand von ja, anhand von Kabinenteam ist er auf jeden Fall der schlauste Mensch Münchens. Was bekommen Koalabären, wenn sie gestresst sind? Sagen wir so, die sind ähnlich wie du. Smartige Frage. Rotes Gesicht. Smartiges. Aber es ist Schluck auf. Das ist richtig. Ja. Zählt schon, komm. Du bist gleichgezogen mit Alex aus der 26. Möchtest du jetzt? Ich teile mir diese Spitzenposition. Du teilst dir das? Ja, ich finde das irgendwie sympathischer und ich will auch sympathisch rüberkommen bei dem Video. So, es gibt sicher Leute, die mich nicht kennen. Und ich bin nicht so ein ehrgeiziger Typ, der immer an der Spitze stehen will. So, ich teile mir das gerne den Spitzenreiterplatz mit dem Alex. In dem Fall möchte ich dir auch applaudieren. Du bist gemeinsam mit Alex zusammen auf Platz 1, auch wenn du aufgegeben hast. Die Kamera gehört dir. Vielen Dank und ich möchte diese Zeit, die du mir schenkst, möchte ich dir zurückschenken und Danke sagen, weil tatsächlich ich das, als du mir zum ersten Mal davon erzählt hast, dass du irgendwie so eine Sendung machst,
oder so. Und Oder so. Sendung ist ein großes Wort, sage ich mal, für das hier, aber dass Ich dachte, du wolltest mir Zeit zurückschenken. Ja, nein, ich bin jetzt das- mal ruhig. Ich lasse dich so, einfach. das ist ein Plädoyer dafür, dass, ich meine, du hast es dir so, du hast niemand in deinem Rücken, der dir irgendwie Geld gibt oder so oder sagt, du musst das machen, sondern du hast es gemacht, weil du darauf Bock hattest und weil du auch irgendwie die Leute unterhalten wolltest und keine Ahnung, und das finde ich, dem gehört sehr viel Tribut gezollt tatsächlich, weil es mehr Leute braucht wie dich, die sowas machen, einfach mal das machen, worauf sie Bock haben und irgendwie Leute fragen, die ihnen dabei helfen, auch die Leute hier. Und das finde ich einfach gut. Mehr solche Leute wie dich braucht es hier in der Stadt, damit was vorangeht. Und das finde ich immer schön. Und das ist selten tatsächlich, weil es ist gar nicht so schwierig, das zu machen, worauf man Bock hat. Man kennt viele Leute so, einfach mal machen. Und die meisten reden immer nur davon und machen dann nichts. Und du hast jetzt hier einfach so aus dem Nichts, hast du einfach das auf die Beine gestellt und unterhältst da draußen Leute für eine halbe Stunde, wenn sie irgendwie gestresst von der Arbeit kommen. So, das darf man nicht unterschätzen, das ist schon was Besonderes. Und deshalb Respekt an dich. Genauso, finde ich, muss man das machen. Und es ist einfach eine gute Sache. Und deshalb will ich auch jeden da draußen ermutigen, so nicht immer davon zu reden, sondern einfach mal auch irgendwie anzupacken und was zu machen, worauf man Bock hat. Bevor ich anfange zu weinen. Chilis essen sind ein Spiel. Marc, vielen Dank für die Worte. Ich habe mich wirklich sehr, es ist fast wie ein Ritterschlag, gell, von dir. Vielen lieben Dank. Das war sehr schön, danke. Ja. Dann am Ende dieser Sendung, Marc, vielen Dank, dass du da warst Sehr nochmal. gerne. Vielen Dank, dass du den ganzen Spaß mitgemacht hast. Herzlichen Glückwunsch, dass du mit Alex Protz auf einer Stufe stehst. The Main Man, der gefährlichste Bart Münchens, Dangerous. Schön, dass du da warst. Schön, dass du die Challenge diesmal das erste Mal gewonnen hast. Grüße gehen raus an die Community. Wir werden so scheiße aus. Das Zweifelhaft Kommentar, darum. um es nochmal kurz zu erwähnen, das Kommentar des letzten Monats, der Pokal für das beste Kommentar geht raus an Dan Skowski, der bemerkt hat, wie schön ich hier mal heimlich Feuerholz nachgelegt habe. Deswegen lasst einen Kommi da, dann werden wir sehen, wer den nächsten Pokal bekommt. So long, bis zum nächsten Mal. Stay strong. Peace. Ciao. Ist endlich vorbei, oder? Ah.